Ich sehe 6 aus auf diesem Video. 9. Zählt alles. Nein, wie viele Frauen du gehabt hast? Eben 9. Neun Stück, okay. Du? Ich noch nicht so viel. Schau mal, wer da steht. Minke. Puh. Es sind nicht fünf Stück. Und jetzt, Leute, kommt Magic. Uno, due, tre. Oh shit. Catanzaro, oder? Warte, warte, warte. Jetzt schau mal rein und sag wirklich, wie du es vorhin gesagt hast. Von Catanzaro bin ich. Vier, fünf, Hast du das? Sechs. Oh shit. Los null hinten dran. Sind sicher mal plus minus über 20 Frauen gewesen. Три-четыре больше нет, я просто жизнь такая. Also, Плохо, плохо знаю. Also, unser Ivan ist momentan auf dem dritten Platz mit drei oder vier Frauen. Ein guter Kumpel von mir hat mir mal beigebracht, am besten, vor allem wenn dich Frauen fragen, mit wie vielen Frauen du geschlafen hast, dann sagst du 22. Wieso 22? 22 ist scheint eine mega gute Zahl, weil es ist nicht zu viel, aber auch nicht zu wenig. Und ich sag dir es so, wenn mich ehrlich willst fragen, ich habe mal bis 48 gezählt und nachher habe ich sie gelassen. Von dem her. So, jetzt, ich brauche Kollegen, Mann. Du brauchst Kollegen? Ja. Shit. Wo sind die von Ihnen? Wollen wir Arm drücken oder so? Heißt sich Marco. Ah, scheiße, wo ist Marco? Zwei. Warte, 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 weißt du, wo? Sag mal jetzt ehrlich, wie viel hast du gehabt? Zwei. Also, die Frage kann ich leider nicht beantworten, ist etwas Privates. Mehr als zwei? Ja, mehr als zwei. Drei? Mehr als drei? Mehr als drei, ja. Okay, also mehr als fünf? Ja, mehr als fünf. Okay. Offiziell über 50 Frauen. Über 50? Also über 50 Jahre alt? Oder? Also sicher so vier, fünf Männer. Okay. So, weiter. Ist schon gut. Gute Frage. 15. Ich weiß es nicht. Aber es sind nicht. Aber sie aber es auch heisst nicht, nicht, dass es viel gewesen sind. Ich habe es einfach nicht gezählt. Gib mal eine Zahl. Aber es ist nie einfach Ficken gewesen. Es ist immer Love dabei gewesen. Oh, okay. Da ist ja. Gib. Aber ich will nicht auf Kakao, oder? Das ist schon das zweite Fail mal heute. Oh mein Gott. Ja.